So sieht es aus, wenn ich aufstehe. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Mia, ich bin 19 Jahre alt und aktuell bei meinem Freund zu Hause. Und wir haben ungefähr 9 Uhr jetzt. Wir hatten Zeitumstellung heute Nacht. Deswegen eigentlich haben wir schon 10 Uhr. Aber ihr checkt, ne? Und ich gehe jetzt gleich mit unserem Wuffi raus. Und ich dachte mir, ich erzähle euch, wieso wir überhaupt einen Wuffi haben aktuell. Weil die meine Videos gucken, wissen, dass wir eigentlich keinen Hund haben. Aber wir haben im Moment einen Hund zum Babysitten da. Bis Dienstag ist er bei uns. Und deswegen gehe ich heute mit dem raus heute früh. Und ich muss ihm auch Fressen geben. Beziehungsweise ich mache das, weil ich das möchte. Und er ist so süß. Und den habt ihr ja gerade auch schon ein bisschen gesehen. Und ich dachte mir, ich nehme euch einfach mal ein bisschen an meinem Morgen mit einem Hund, weil das ist natürlich ein ganz anderer Morgen wie sonst. Ich muss heute auf jeden Fall noch duschen. Meine Haare sind auch ultra fettig. Vielleicht wird es auch mehr als ein Morgenvlog. Ich weiß es noch nicht, Leute. Wir machen auf jeden Fall jetzt meine Haare, putzen die Zähne, ziehen uns ein bisschen was Bequemes an und geben ihm dann was zu fressen. Und danach gehen wir eine kleine Runde Gassi. Wir gehen jetzt Fressen nehmen. Folgen auf Schritt und Tritt, ey. Lecker. Es regnet. Aber Single Protein. Oh. Noch deine Medikamente, alter Hase. Du alter Hase, du. Nix. Bist du bereit? Ich glaube, wir sind bereit. Glücklich aber hat sie. So, also, Hundi ist glücklich und ich glaube, wir müssen auch mal den Müll rausbringen. Der ist nämlich ein bisschen voll. Bisschen reinquetschen. Wir gehen jetzt gleich spazieren, wenn er aufgegessen hat. Und dann gibt es auch irgendwann Frühstück. Aber erstmal snack ich jetzt ein Möhrchen. Ich habe mir so Mini-Möhrchen geholt. Ich liebe die über alles. By the way, dieser Vlog wird sehr random sein. Ich zeige euch einfach so ein bisschen, als es ausschaut. Beziehungsweise so mein Morgen ist es, by the way, Sonntag. Ich weiß nicht, ob ich das gesagt habe. Und wir müssen auch noch die Spülmaschine ausräumen, weil die lief über Nacht. Ist auch fertig. Aber ich gehe erst spazieren. Und dann kümmern wir uns um die Spülmaschine. Es regnet aber, glaube ich, nicht mehr. Also werden wir nicht nass. Das ist super. Es ist so windig bei uns aktuell. Deswegen sehe ich so aus. Wie so ein Heinzelmännchen. Ah, du drehst dich. Schnuffel. Ja, wir gehen jetzt eine kleine Runde spazieren. Fressen wurde aufgefressen. Deine Leine hängt auf deinem Kopf. Oh, okay. Ja, süß.
Dezember ausmacht. Ich spreche mit ihm immer in Babysprache. Ich weiß nicht wieso. Es tut mir leid, Leute. So, komm, Schnufi. Oh, schüttel dich. Schüttel dich und rüttel dich. Es ist so kalt, Leute. Es wird von einem auf den anderen einfach fucking Winter. Winter, Kinder. Ich freue mich aber auf Weihnachten. Bin richtig gehypt auf die Weihnachtszeit. Naja, wir gehen jetzt auf jeden Fall in Ruhe spazieren und dann gehen wir wieder nach Hause, weil es ist kalt. Und ich habe meinem Freund gesagt, er soll schon mal den Kamin anmachen, weil es ist halt wirklich eisekalt. Ach so, es gibt auch wieder richtig geile, fette Mandarinen, deswegen essen wir jetzt eine, weil ich habe da voll Bock drauf. Mein Freund ist gerade zu den Schafen gefahren. Der hat den Kamin auch schon angemacht. Ich denke jetzt gleich noch mal einen süßen Film an. Essen in Ruhe was zum Frühstück. Und gammeln so ein bisschen in den Tag rein, weil es ist Sonntag, Leute. Taste Test. Ja, ich liebe Mandarinen. Ich liebe Mandarinen und Mandarinenzeit. Die sind einfach geil. Aktuell sind wir wirklich so krass in unserer Harry Potter Phase, weil ich finde, Herbst und Harry Potter, es matcht. Es matcht. Ganz wichtig, ich will mir vornehmen, wirklich jedes Jahr Harry Potter die ganze Reihe zu gucken im Herbst, weil es ist einfach so viel Nostalgie und Herbstfeeling und Spannung und auch wenn man die Filme auswendig kennt. Aber der checkt und die Filmreihe ist einfach Banger. Banger. Und wir sind aktuell beim 5. Teil. Sind wir fast fertig. Ja. Love it. So, was machen Pivi und ich jetzt? Wir gehen nochmal eine Runde spazieren. Es ist jetzt so Mittag, wir haben jetzt 13 Uhr ungefähr. Und da es eben geregnet hat, hatte er irgendwann keinen Bock mehr und war so, nee, ich will jetzt umdrehen. Deswegen gehe ich jetzt nochmal mit ihm raus und gehe mit ihm noch eine bisschen größere Runde. Jetzt auch nicht zu groß, weil das ist schon ein alter Hase. Der kann nicht mehr so lange gehen, aber ein bisschen größer wie vorher. Und wir haben halt die ganze Zeit Harry Potter Teil 6 geguckt. Den ganzen Film. Deswegen ist nichts anderes passiert als das. Wir wohnen ja auf dem Land, deswegen gibt es frische Eier. Der Hof ist nicht der Hof, wie die her war. Wir müssen einfach eine Verpackung. Aber wir haben 9 Eier bekommen von Freunden. Dann können wir jetzt auch wieder Mayo selber machen und Eier essen, weil wir hatten keine mehr. Richtig guter Spaziergang war das. 40 Minuten war ich sogar weg, also läuft.
meine Mäuse. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann lasst gerne ein Abo da. Und ich würde mich auch immer über ein Like und einen Kommentar von dir freuen. Und wenn du mehr von mir hören und sehen möchtest, dann folgt mir gerne auf meinen Social Media Kanälen. Und wenn du jetzt hier unten drauf klickst, kommst du zu der nächsten Playlist von mir, um mehr Videos von mir zu sehen. Ich habe euch ganz, ganz doll lieb und bis zum nächsten Mal.